Die Stimme kenn ich doch. Da oben, in dem Lokal. Du, das ist der Junge, der bei uns im Auto gesungen hat. Ja, tatsächlich, du hast recht. Komm mit. Machen Sie mal alles schön voll, wir kommen gleich wieder. Und scheiden, scheiden tust du mir. Einmal sag ich Ade. Dem wird das, wird schon bald vergehen. Aber scheiden, scheiden tust du mir.